Hier ist alles in Bereitschaft. Ich werde erwartet. Geh weg! أتريد الذهاب معي لجلب بعض العرقسوس؟ Glaubst du, sie kommen heute pünktlich? Warum ist das so spät? Es wäre eher gleich, wenn es nicht so oft vorkäme. Direkt am Tigris. Vor den Germanen. Das war ein Leben. Den Leuten zu sagen, كتاب كان ذلك الفصل المخصص للنسب. حسنا، سأضطر إلى رد. Der Schlüssel bringt nur Ärger, wenn du mich fragst. Wenn du mich fragst, ist des Kalifen Harem völlig verkommen. Arib und ihresgleichen pflegen seit Generationen ein sündiges Gott. Ein Schlüssel. Es muss eine passende Tür geben. Nein! Hilfe! Wach! Es geht ein Mörder! Hierher! Wohin verschwinde ich?
Hey du, halt! Wer tut das? Hey, was ist da los? Was ist denn? Moment! Eine Nachricht. El Mardichwar hatte Fragen zur Vergangenheit unseres Freundes. Nächstes Mal. Er wurde in die große Garnison bestellt. Beide tot. Ich sollte zurück zu Fulat. Ich sollte zu Fulat und ihm sagen, dass Aroch und El Aeshma tot sind. Warte, Ali. Lass uns erst hören, was Basim sagt. Warst du erfolgreich bei deinen Aufträgen? Stratege Jassur und Admiral Nadir sind tot. Hast du herausgefunden, wer hinter El Mardichwar steckt? Nicht direkt. Stratege Jassur sollte sich zu einem Treffen mit El Mardichwar in der großen Garnison einfinden. Anscheinend hatte ihn seine Vergangenheit doch noch eingeholt. Admiral Nadir wurde wegen fehlender Lieferungen für das türkische Heer befragt. El Mardichwar war nicht erfreut. Also ist El Mardichwar in der großen Garnison und überwacht den Nachschub für die türkischen Söldner. Es gibt nur einen mit entsprechendem Rang, der passt. Heerführer Wasif at-Turki. Wasif? Das kann sein. Es gibt nur wenige, die Beshi gefangen haben könnten. Beshi wurde gefangen? Er kam nie zurück. Wasif ist gerade von einem Einsatz für den Kalifen zurückgekehrt und in der Garnison. Wenn er Beshi hat, wird dieser auch dort sein. Dann ziehe ich ebenfalls dorthin. Wasif kontrolliert halb Bagdad. Wenn wir ihn herausfordern und scheitern, könnte das einen Krieg auslösen, der bis nach Alamut reicht. Du brauchst Basim. Na gut. Ich treffe Basim bei der Garnison, bevor ich zuschlage. Aber spute dich. Ich bin es leid zu warten. Gelange hinein und töte Wasif. Er darf nicht entkommen. Und es muss aussehen, als hätte Ali es getan. Die Sicherheit Alamuts hängt davon ab. Es wird geschehen. Ich bin jedenfalls schockiert. Hat Scheich Arasi eine neue Abhandlung herausgebracht mit dem Titel Wer keinen Arzt hat, den... Ali, bist du bereit? Wer bist du, dass du mir sagst, was ich zu tun habe? Es steht mehr auf dem Spiel als dein Stolz, Wasif. Wir wandeln auf einem schmalen Grat. Genug! Überleg dir, was du sagst, wenn wir uns wiedersehen, Statthalter! Ich lasse mich nicht zweimal beleidigen. Das sind Wasif und Bagdads Statthalter, Muhammad ibn Abdallah ibn Tahir. Er gab Wasif einen Befehl, der diesem nicht gefallen hat. Der Statthalter von Bagdad kann dem Heerführer keine Befehle erteilen. Außer... Gehört er etwa auch zum Orden? Muhammad? Das glaube ich nicht. Er ist nicht nur Statthalter, er ist auch Dichter und Gelehrter. Ein geistreicher Mann.
Ein möglicher Verbündeter, dachte ich. Tja, ich hoffe, du hast recht. Wasif allein ist schon schlimm genug. Ich muss nur einen Weg in die Garnison finden. Einer der Bediensteten ist mir treu ergeben. Du findest ihn beim Küchenhaus. Wenn er die rote Schärpe sieht, wird er dir helfen. Und was tust du? Ich suche Beshi und befreie dann andere Aufständische aus dem Kerker. Wasif überlasse ich dir. Kriegsfürst, du hüllst dich in die Farben des Kalifen, um nach Belieben entführen und töten zu können. Du bist die Geißel dieses Landes. Dessen Erde ist rot vom Blut jener, die du abgeschlachtet hast. Nur weil sie ihre Freiheit wollten. Oder du es befürchtet hast. Du hältst dich für unantastbar. Umgeben von deinen Soldaten. Und doch werden wir die Garnison stürmen, Beshi befreien und deine Schreckensherrschaft beenden. Diese Mauer kann man nicht erklimmen. Ich muss ein... Diese Mauer kann man nicht erklimmen. Ich muss einen anderen Weg hineinfinden. Die Wachen werden gut aufpassen. So sind die Mauern der Garnison doch völlig nutzlos. طلبوا منا الانضمام إلى وليمتهم قوم لطاف مع أنهم إغريق. Hast du die Löcher in der Garnisonsmauer gesehen? Was bringt einem eine Mauer, wenn Löcher drin sind? Du meinst die Bauarbeiten? Da sind überall Wachen. Niemand kommt unbemerkt rein oder raus. Vielleicht gibt es an der nördlichen Mauer einen Weg hinein. Ich sehe es mir mal an. أحب مشاهدة العمال كان يصر على أن فتياته طازجة.
ستضع طفلها الرابع. Das könnte ein Weg hinein sein. Es gibt hier einen Bediensteten, der zu Ali hält. Er muss in der Nähe des Küchenhauses sein. Bitte, der Schlüssel ist in diesem Rattenloch von einem Zimmer. Wo ein Schlüssel ist, ist auch eine Tür. Oder ein Tor. Hier drüben. Bist du Alis Mann? Ich sah die rote Schärpe. Wir müssen uns sputen. Wasif ist im Innern der Garnison. Ich kann dich durch einen Nebeneingang bringen, aber man darf uns nicht zusammen sehen. Folge mir mit etwas Abstand und lass dich nicht entdecken. Verstanden. Sag Bescheid, wenn du soweit bist. Gut, lass uns gehen. Ich gehe so wie immer, um keinen Verdacht zu erregen. Folge mir mit etwas Abstand und bleib in Deckung. Versuch im Schatten zu bleiben. Hast du die Schreie gehört? Das klingt fast nach Geistern. Man sagt, im Kerker soll es spuken. Da unten geht etwas vor, das nicht recht ist. Ich hörte das selber am Beb Dimashq. Du willst es gar nicht wissen. Ich hoffe, die Mauer wird bald repariert. Das hoffen wir beide. Dann wird auch der Wachgang kürzer. Heerführer Wasif ist zurück. Keine Nachlässigkeiten beim Wachgang. Geht die ganze Runde bis zur Baustelle. Wer beim Abkürzen erwischt wird, verliert einen Wochenlohn und reinigt einen Monat lang den Abort. Heute scheint alles ruhig zu sein, Sadiq. Ich bin nicht dein Sadiq. Kümmere dich um deinen Kram. Und zwar schnell. So weit, so gut. Die Hälfte ist geschafft. Bleib versteckt. Wenn man dich sieht, kann ich dir nicht mehr helfen. Und du musst selbst einen Weg finden. Das sind die Unterkünfte. Wasifs Gemach befindet sich vermutlich weiter im Inneren. Endlich. Diese Tür führt dich zu Wasif. Ich muss wieder zurück. Seltsam. Du kannst mir nicht immer ausweichen. Mag sein, aber es gefällt mir nicht.
Wasifs Gemach. Überraschend karg für einen Mann seines Rangs. Was für ein aufwendiger Schrein. Wasif muss seine Mutter geliebt haben. Gerade stehen! Augen geradeaus! Der Kriegsfürst nähert sich und er duldet keine Unordnung! Besser. Das Heft ist gut, das Gewicht auch. Der Griff ist noch etwas zu klein. Mal sehen, ob die Schneide auch besser ist. Wer gegen uns die Waffe erhebt, gehört nicht zu uns. Du hast die falsche Seite gewählt. Allah wird über mich richten, nicht du. Es bleibt zu viel kleben. Mach die Blutrennen tiefer. Erweisen wir dem Hund eine Gnade! Den Wüsten los! Das überlegst du nicht! Stirb, du! Befreien wir die anderen. Dann kannst du deine Männer rausbringen. Und ich kümmere mich um Wasif. Rausbringen? Sei kein Narr. Das ist der perfekte Startpunkt. Wir werden hier alles vollständig niederreißen. Der Aufseher hat den Schlüssel zu unseren Zellen. Vorsicht! Er ist gefährlicher, als er aussieht. Da ist der Aufseher. Es war an der Zeit. Der Himmel ist wieder sicher, Sadiki. Leihe mir deine Augen.
Augenblick. Nein, das dauert nicht. Was hast du vor, Scheitan? Nochmal! Gleich stirbst du! Sehr gut! Weiter so! Nur ein Fehler! Los jetzt! Hör zu, wenn dein Meister redet! Der Zellenschlüssel. Befreien wir die anderen. Seid wachsam. Scheint es seltsame Geräusche zu geben. Wann gibt es die mal nicht? Haltet einfach die Augen offen. Wart's nur ab! Spürt unser Dank. Ali wird uns Rache üben lassen. Für Beshi. Deine Männer sind frei. Jetzt muss sich Wasif finden. Direkt über uns ist ein Signalfeuer. Wird es entzündet, ruft es die ganze Garnison auf den Plan. Die Wachen kommen dann zu uns. Und ich finde einen Weg in sein Gemach, solange er allein ist. Gut. Ich entzünde das Feuer. Denk an unsere Abmachung. Wie könnte ich die vergessen? Was siehst du, Sadiki?
Was sollen wir tun? Wir sind umzingelt! Sei still! Schreibt mit, schnell! Der Ketzer Ali und seine Aufständischen greifen die Garnison an, erbitten Verstärkung. Versiegle den Brief. Wird die Tür aufgebrochen, schlüpfe hindurch und bringe ihn zum Kalifen. Auf Leben und Tod. Ja, ja, Saidi. Selbst jetzt bleibt er gefasst und still. Elmar Dihwar. Wie passend. Eine Feder. Ist das nicht ironisch? Wurde sie einem Adler abgenommen, der vom Himmel fiel? Ein Symbol der Freiheit. Ein Wort, das du nicht oft benutztest. Und nie wieder benutzen wirst. Oh. Das ist also Freiheit. Und doch sehe ich keinen Ausweg. Wir müssen uns den Weg hinaus freikämpfen. Der Umschwung beginnt nun mit uns! Mir nach! Ob das so gut ist? Hey! Jetzt bezahlst du! Ich rufe unser... Wie langsam! Erbärmlich! Ein guter Warum kämpfen Sie noch? Ihr Heerführer ist bereits tot. Allah kämpft mit uns! Bin ich jetzt dran? Nein! Das war's. Verschwinden wir von hier. Folgt mir! Bleib zusammen! Verstehst du das unter Freiheit? Dir deinen Weg aus einer Garnison frei zu kämpfen? Wieso? Fehlt dir der Mumm für einen ehrlichen Kampf? Nein. Ich bevorzuge nur ein ehrliches Attentat. Ich rufe Hilfe! Ich hoffe, du bildest deine Leute besser aus als der Heerführer. Kannst du es nicht sehen? Der Kampf ist schon beinahe vorüber. Oh, geschafft. Das war knapp. Nicht knapp. Unvermeidlich. Mehr Wachen! Könnt ihr Hilfe gebrauchen? Gut, denk an die Beine! Da bist du ja! Hallo! Gleich gibt's Du kämpfst voller Inbrunst. Womöglich spricht dich unsere Sache doch mehr an, als du zugibst. Schaffst du nicht! Danke! Ja, hörst du? Hilf mir hier, Mann! Du wirst leiden! Komm! Lass mich in der Flamme läutern! Was?
Da bist du ja! Das war der letzte. Nehmen wir denselben Weg, auf dem wir reinkamen. Oh nein, Sapiki. Wir gehen durch das Haupttor. Zu mir! Nicht mehr lange. Der Sieg ist unser. Wir sind bei dir, Sahib Assange. في مكان آخر. Das ist ein guter Tag. Wir treffen uns im Bruderschaftshaus. Unser Kampf beginnt! Wir finden Freiheit oder den Tod! Allah ist groß! Es gibt keinen Gott außer Allah! Allah ist groß! Es gibt keinen Gott außer Allah! Allah ist groß! Es gibt keinen Gott außer Allah!